Hallo und herzlich willkommen auf Epic. Plattenträger von der Stange kann jeder. Modifikationen am Spiritus LV119, damit Cry funktioniert, seht ihr heute bei uns. Ich bin großer Fan vom Spiritus Plattenträger LV119 in der O-Wert-Version, wie ich ihn hier euch auch schon gezeigt habe im Frankenstein-Mod mit dem Cry-Backpack. Allerdings hat mir da das ein oder andere nicht gefallen, beziehungsweise habe ich gesagt, da könnte man doch noch ein Upgrade schaffen. Dazu möchte ich erstmal noch ein paar Sachen verlinken, beziehungsweise euch als Denkanstoß geben, weil jedes Gear, so wie es von der Stange kommt, ist so gut, wie ihr damit arbeitet, oder ihr könnt es so modifizieren, dass es für euch arbeitet. Ich möchte euch da zum einen mitgeben The Reptile House Blog, Rich Norman aus England. Der hat einen wunderbaren Blog, der sehr viel Cry Precision beinhaltet. Das heißt, da guckt ihr auf jeden Fall mal rein, wenn euch da die Produkte von Cry interessieren. Die sind wirklich immer super vorgestellt. Dann gebe ich euch mit Axle Advanced. Das ist ein Unternehmen, was Upgrades bietet, um bestimmte Produkte von der einen Firma mit der anderen kompatibel zu machen. Zu guter Letzt noch A&A Tactical, die bieten euch auch nochmal sehr, sehr gute Upgrades gerade bezüglich des Kammerbunds an. Die ganzen Links tue ich euch unten in die Beschreibung reinpacken und sind auch im Blog nochmal nachzulesen. Da könnt ihr in aller Ruhe stöbern. Ich habe mich persönlich jetzt dafür entschieden, mit einem deutschen Hersteller zu arbeiten. Mit meinem guten Freund André von Black Lion Gear. Der hat gesagt, oder ich habe ihm gesagt, ich brauche da ein paar Modifikationen am Plattenträger, kannst du das machen? Und er hat gesagt, ja, mache ich. Gut. Hat er gemacht. Und die wollte ich euch jetzt mal im Detail zeigen. Die erste Änderung betrifft die Front Flaps oder beziehungsweise die Chest Rigs. Jeder Plattenträger hat in der heutigen Zeit die typischen Aufnahmen für Fastex-Verschlüsse, um dann entsprechend am Plattenträger einen Chest Rig integrieren zu können. Das ist eine schöne Sache, weil das geht sehr, sehr schnell. Man hat wirklich super cool und super schnell auch die Setups gewechselt. Hat alles seine Vorteile, hat aber auch meines Erachtens Nachteile. Zum einen habe ich hier natürlich eine Backel, die da nochmal aufträgt. Gerade wenn das Magazin anliegt, habe ich hier nochmal was stören kann. Wenn ich das so flach wie möglich haben will, ist das vielleicht nicht unbedingt das Richtige. Ich habe mir jetzt gesagt, okay, ich finde die Front Flaps von Cry sehr interessant. Haben wir hier zum Beispiel. Das wäre hier die reguläre AVS Open Top Magazin Flap von Cry, und jeder, der Cry kennt, weiß, die arbeiten hier mit einem klassischeren System, nämlich mit dieser Geschichte, um hier einfach einen Loop zu bilden und diesen dann in den Plattenträger einzuschlaufen. Der Cry-Plattenträger hat eine Reihe Molle und da wird das eingeschlauft. Von Axle Advanced gibt es zwar hier so ein Plakat, um dann wieder mit den Fastex-Verschlüssen zu arbeiten, aber genau das wollte ich nicht haben. Und deswegen habe ich gesagt, ich will es so flach wie möglich. Ich möchte sowohl das nutzen können als auch das. Aber wenn ich die Fastex-Verschlüsse abbaue, möchte ich hier auch die Cry-Flaps nutzen können. Hier seht ihr jetzt die erste Modifikation. Eine Reihe Molle, also Gurtband, mit zusätzlich Klett oben drauf, damit ich hier dann entsprechend die Cry-Flaps auch einfädeln kann. Ist natürlich mehr Arbeit, man kann nicht so schnell wechseln, aber wie gesagt, das hat halt den Vorteil, dass ich wirklich sehr, sehr flach werden kann. Und vor allem muss man dazu sagen, Spiritus hat ja auch ab und zu oder öfters mal Lieferengpässe. Man bekommt nicht das, was man bekommen will. Ich habe zum Beispiel immer noch nicht diese wunderschöne flache Plakat von Spiritus selbst. Das heißt, ich habe mir beholfen und habe dann die Cry Flap hier mit der Blue Force Gear genutzt und habe damit dann auch ein ultra flaches Setup, wenn ich das denn brauche. Jetzt noch eine Sache zur Näharbeit. Man kann nicht zu jedem x-beliebigen Schneider gehen. Da muss schon jemand sein, der da wirklich Ahnung von hat und der ein bisschen sich mit der Materie auskennt. Und selbst der wird Schwierigkeiten haben, das hier am Plattenträger nachträglich zu machen. Ja, ihr müsst euch das so vorstellen, der wird ja nicht der ganze Plattenträger aufgetrennt, sondern das wird nachträglich hier oben gemacht. Da wird nicht jede Naht hundertprozentig gerade sein. Das muss euch bewusst sein. Aber es ist eine sehr, sehr gute Arbeit von Black Lion Gear und vor allem jede Naht hält. Das ist für mich eigentlich das Allerwichtigste. Die Funktion folgt der Form und der Optik. Als nächstes habe ich mich entschieden, meine Dump Pouch vom Gürtel an den Plattenträger zu verlegen, nach vorne. Da bietet Cry standardmäßig hier die Roll-Up Dump Pouch an. Die Idee hatte ich auch, oder beziehungsweise die Impression habe ich mir auch bei Reptile House Blog geholt und fand das sehr, sehr gut. Mir hat aber noch ein bisschen was gefehlt. Dann habe ich gesagt, okay, ich will diese Dump Pouch hier
vorne am Plattenträger haben. Aber ich brauche da noch ein bisschen Gucci dran. Ein bisschen was noch mehr Features bietet. Da war jetzt natürlich das erste Problem. Cry und Spiritus benutzen unterschiedlichen Klett, um das hier in den Plattenträger einzuschieben. Das heißt, man musste erstmal Männchen und Weibchen einmal drehen. Also Klett runternehmen von der Front, umdrehen und wieder annähen. Ich nehme das jetzt einmal hier ab vom Plattenträger, dass ihr das ohne Plattenträger schön auch angucken könnt. Die Roll-Up Dump Pouch von Cry ist etwas kürzer als reguläre Dump Pouch, deswegen passt die auch perfekt vorne unter den Plattenträger. Das heißt, die hängt dann nicht über den Schritt drüber und wird einem ständig gegen die Kronjuwelen schlagen, sondern das ist wirklich von der Länge her ideal abgestimmt. Von der Größe her passen 7 Magazine hier nebeneinander rein, also man hat auch wirklich trotzdem noch genügend Platz. Und ich habe gesagt, ich möchte mit der Dump Pouch mehr arbeiten, als einfach nur stumpf Magazine reinzuwerfen. Das fängt damit an, dass ich dem André von Black Lion Gear gesagt habe, ich hätte gerne auf der Rückseite einen Knicklichthalter, damit ich da die Knicklichter lagern kann. Der Vorteil ist jetzt hier auch nochmal, wenn das zusammengerollt ist, sind die Knicklichter auch geschützt vor UV-Licht. Das heißt, im Gegensatz zu Knicklichtern, die sonst in der Ausrüstung irgendwo befestigt sind, können die Knicklichter schlecht werden oder nicht mehr funktionieren, weil sie dem Sonnenlicht ausgesetzt sind. Das wäre hier im zusammengerollten Fall nicht der Fall. Ihr seht es hier auch schon, unten habe ich noch in die Ablauföse ein bisschen Schockwort reingemacht. Das heißt, selbst wenn der Beutel mir vorne herumschlackern könnte, kann ich den einfach in den Gürtel einhängen und habe damit die Tasche fixiert. Die Dump hat vorne eine Flappe, die man aufmachen kann. Dann hat man hier so einen flachen Einschub, um da entsprechend dann Magazine einwerfen zu können. Wenn man jetzt die Frontflappe einmal einfaltet, kann ich sie dann Open Top tragen. Hier ist dann der Bereich, der am Plattenträger hängt, und jetzt habe ich die Tasche Open Top. Was habe ich noch geändert? Wir haben ganz oft Übungen, wo wir Magazine nicht voll machen oder unterladen oder um irgendwelche Störungen zu trainieren. Dann heißt es plötzlich, jetzt mach das Magazin leer und dann musst du irgendwo die Patronen unterbringen. Habe ich gesagt, okay, ich hätte gerne in der Dump Pouch vorne einfach einen kleinen Einschub, wo ich Patronen einsetzen kann. Hier kann ich die jetzt hineinwerfen. Das heißt, ich habe hier nochmal einen Bereich, wo wirklich lose Patronen liegen können. Dann habe ich gesagt, auch wenn es ausgerollt ist, können wir da auch noch mal Platz schaffen, um noch mal zusätzlich Knicklichter unterzubringen. Knicklichter kann man nie genug haben. Und dementsprechend ist dann hier auch noch mal auf dieser aufgenähten Tasche 4 Schlaufen für Knicklichter. Um wirklich mit dieser Dump Pouch arbeiten zu können und auch selektiv Magazine wieder zu entnehmen, wenn ich die brauche. Ja, also sprich, ich habe ein volles Magazin, ich muss schießen, ich habe nur, sagen wir mal, 5 Schuss gemacht und habe ein ziemlich volles Magazin und will es aber trotzdem gegen ein frisches wechseln. Wenn ich das jetzt in die Dump Pouch werfen würde und danach das nächste kommt, was fast leer ist, habe ich die ganzen Magazine hier unten drin und weiß nie, welches ich greife. Ich habe gesagt, ich will auf der Rückseite hier nochmal Schlaufen haben, um genau so Magazine, die sehr, sehr voll sind noch, schneller im Zugriff zu haben. So. Das heißt, ich habe hier wirklich Platz für 2 Magazine, um die dann als erstes auch wieder aus der Dump Pouch zu entnehmen. Diese beiden Schlaufen sitzen hier hinten und dadurch habe ich die Möglichkeit, dann genau dieses Magazin auch als erstes wieder zu entnehmen. Jetzt zeige ich euch nochmal die Dump Pouch am Mann. Das heißt, wenn ich die jetzt benutzen möchte, mache ich hier einfach die Flappe nach oben. Dann habe ich hier entsprechend die Ablauföse mit dem elastischen Band, um da das am Gürtel einhängen zu können, wenn es mich denn stören sollte. Aber ich fand das bisher noch nicht störend und kann jetzt hier, muss ich natürlich als allererstes einmal öffnen und hier die Flappe einmal umlegen, um da die im Open-Top-Design nutzen zu können. Und jetzt kann ich hier entsprechend ein volles Magazin oder ein halbvolles Magazin hier oben einschieben und dann ist das hier oben gesichert. Wenn ich jetzt beim Arbeiten sage, okay, ich will jetzt nicht von oben ein Magazin nehmen, sondern ich nehme das jetzt aus der Dump Pouch, brauche ich hier nur hingreifen und kann das rausziehen. Ich habe jetzt den Spiritus LV 119 mal angezogen, damit ihr einfach mal einen besseren Überblick über die ganzen Features habt. Das ist der Standard-Kammerband, den Spiritus euch liefert. Fand ich sehr, sehr gut eine ganze Zeit lang, habe dann aber gemerkt, wenn man Magazine hier in den hinteren Bereichen einsteckt, kommt man nicht so wirklich dran. Und wenn man Dinge reinsteckt, die etwas
größer sind oder tiefer sind, wie zum Beispiel eine Rauchgranate oder so, das kann sehr, sehr unangenehm werden auf Dauer. Da fand ich eigentlich eine Lösung, so eine Hybridlösung, dass man vorne elastische Magazine hat und hinten ein bisschen skelettierten Kammerbund viel besser. Aus dem Grund habe ich jetzt hier von Crye den elastischen Kammerband eingesetzt. Der hat vor allem auch nochmal den Vorteil, dass das erste Magazin nach oben gezogen wird und das zweite nach unten gezogen wird. Und ihr seht das auch hier schon. Das stört auch nicht, wenn ich hier ein reguläres Setup habe mit Pistolenmagazin und Gewehrmagazin. Das stört auch überhaupt gar nicht. Zurückstecken geht auch ganz einfach, da Crye hier ein verstärktes Tab verwendet. Das ist wirklich relativ lang und dadurch hebt sich dann auch das elastische Material darunter mit hoch. Das heißt, ich kann wirklich das Magazin nehmen, hier den Tab anheben, das Magazin unterschieben, reinschieben und dann hier nochmal zusätzlich mit dem Pull-Tab sichern, dass es nach unten nicht herausfallen kann. Die offensichtlich gravierendste Änderung ist hier natürlich der Rückenbereich vom LVS 119 von Spiritus Systems. Der hat ja eine Vorbereitung für Zip-on-Panels. Wir haben es euch auf der SHOT Show 2020 vorgestellt. Die haben jetzt auch eins in Planung, ist aber immer noch nicht verfügbar. Jetzt habe ich gesagt, ich will nicht mehr warten und ich möchte auch mehr als nur ein Panel benutzen können. Wir wissen ja noch nicht, was da noch kommt von Spiritus und deswegen habe ich gesagt, ich will den Crye-Standard. Wir haben also hier jetzt zwei Reißverschlüsse eingesetzt. Das sind YKK Wislon 10. Das ist der Standard, den Crye nutzt. Und damit bin ich dann auch hier in der Lage, ein Backpanel von Crye zu nutzen oder auch von Templars Gear oder Direct Action oder von Mayflower. Die alle nutzen diesen Standard. Ja? Ich verstehe den Ansatz von Spiritus Systems, dass die sagen, okay, ich möchte gerne nur meine eigenen Produkte verwenden und keine Fremdprodukte. Loyalität ist da ein Riesenstichwort auch in den USA. Ferro Concepts macht es genauso. Aber ich sage euch eins, ihr tut dem Kunden quasi eine softe Entwöhnung der anderen Produkte schaffen, wenn ihr eine Kreuzkompatibilität gewährleistet. Ja? Wenn ihr sagt, ich mache das so, dass alles passt und jemand hat schon hier die Backpanels von Crye, dann wird er eher so einen Plattenträger von euch kaufen als anders. Ja? Und so kann man dann jederzeit hin und her switchen und alle sind glücklich. Also meines Erachtens ist das so mit der sinnvollste Mod für den Spiritus Plattenträger. YKK Wislon 10. Zum Schluss noch einmal ein 360-Grad-Überblick über das ganze Setup. Vorne relativ slick, an den Seiten voll modular, um noch aufbauen zu können. Hinten entsprechend mit oder ohne Pack wäre auch alles machbar. Selbes Spiel auf der Seite. Rundum gute Lösung. Ich bin sehr zufrieden damit. Abschließend bleibt mir eigentlich nur zu sagen, sehr gute Arbeit. Black Lion Gear ist wirklich sehr, sehr gut geworden. Vielen Dank nochmal auch an alle, die mich inspiriert haben. Unten in der Beschreibung findet ihr entsprechend die Links. Denkt daran, der einzige Faktor, der euch limitiert, ist euer Verstand. Wenn ihr euch überlegt, wie für euch die Ausrüstung am besten arbeitet, ist das immer der bessere Weg, als dass ihr mit der Ausrüstung arbeitet. Lasst die Ausrüstung für euch arbeiten, damit die genauso ist, wie ihr jeden Griff braucht. Spiritus, bitte seid nicht so böse, dass ich euren Plattenträger missbraucht habt, aber jetzt gefällt er mir richtig gut. Aber ihr macht auch so geilen Scheiß. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst ein Like da, abonniert den Kanal, denkt daran, die Glocke zu klicken und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Bis dann, macht's gut, bye bye. Ich bin ein großer Fan vom Spiritus LV 119 Plattentreter in der Overt-Version, wie ich ihn hier auch vor mir habe. Der Plattentreter. Habe ich Plattentreter gesagt? Und vor allem, was hier richtig schön ist, das geht auch super einhändig zurückzustecken, weil die hier so einen verstärkten Tab haben. Den brauche ich nur leicht anzuheben und dann kann ich hier ohne Problem... Lasst ein Like da, abonniert den Kanal, denkt daran, die Glocke zu klicken.